Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch von sich gibt, ist das ein Zeichen dafür, dass etwas nicht stimmt. Solche Geräusche können auf abgenutzte oder beschädigte Messer hindeuten, die sich nicht mehr richtig drehen. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden an deinem Gerät kommen. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge. Du brauchst einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, eventuell einen Torx-Schraubendreher und ein neues Messerset für deine TM31. Beginnen wir mit der Reparatur. Zuerst musst du deine Thermomix sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Verwende den Kreuzschlitzschraubendreher, um die Schrauben an der Unterseite des Geräts zu entfernen. Hebe vorsichtig das Gehäuse ab, um Zugang zum Inneren zu erhalten. Nun kannst du den Motor und die Messer sehen. Das Geräusch stammt in der Regel von abgenutzten Messern. Um diese zu lokalisieren, überprüfe die Drehbewegung. Wenn sie blockiert oder schwerfällig ist, sind die Messer wahrscheinlich defekt. Um die Messer zu entfernen, ziehe sie vorsichtig mit der Zange heraus. Achte darauf, dass du keine anderen Teile beschädigst. Wenn die Messer heraus sind, nimm das neue Messerset und setze es an der gleichen Stelle ein. Achte darauf, dass alles gut sitzt. Die Schrauben, die du zuvor entfernt hast, solltest du nun wieder mit dem Kreuzschlitzschraubendreher festziehen. Achte darauf, die richtige Kraft anzuwenden, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nach dem Schließen des Gehäuses, teste deine Thermomix, indem du sie einschaltest und ein kurzes Programm startest. Achte darauf, ob die Geräusche verschwunden sind und ob alles einwandfrei funktioniert. Um zu vermeiden, dass dieses Problem in Zukunft wieder auftritt, solltest du regelmäßig die Messer deiner Thermomix überprüfen und bei Anzeichen von Verschleiß rechtzeitig austauschen. Halte dein Gerät sauber und befolge die Pflegehinweise in der Bedienungsanleitung. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.